Bisher kann ich nix mehr los, oder wie? Oh, Schleichwerbung, da schau her. Wir müssen die Nationalgarde mobilisieren. Sie müssen die Army rufen. Haben sie längst, Mann. Und da haben wir Passanten. Ich hab zwei Armys in die Stadt fahren sehen. Typen in schwarzen Klamotten haben überall Straßensperren errichtet. Das ist nicht die Garde. Das ist Black Arrow oder so. Irgendeine Privatarmee, von der Regierung beauftragt, weil sie nicht genug Leute hat. Black Arrow. Wir haben keinen verdammten Defi, wir haben gar nichts. Jetzt mach weiter. Und eins, und zwei, und drei. Habt ihr irgendwas, das helfen könnte? Eine Autobatterie, irgendwas? Tut mir leid, nichts funktioniert. Ich wünschte, wir könnten irgendwie helfen. Es muss doch was geben. Und 13 und 14 und 15. Los! Der Strom ist weg. Alles ist kaputt. Wir können leider nichts tun. Ja, wenn der Strom einmal weg ist, dann bricht richtig Chaos aus. Weil es doch eine der wichtigsten Energien ist. Sobald die Handys wieder funktionieren, rufen wir deine Eltern an und fragen sie. Aber was ist, wenn ihnen doch was zugestoßen ist? Wir wissen ja nicht mal, was passiert ist. Erst gehen die Lichter aus, dann explodieren alle elektrischen Geräte. Beruhige dich, Schatz. Alles wird gut. Glaub mir. Gar nichts wird gut. Hier werden Menschen verletzt und sterben. Ich hab Oh, wieder Tote. Stadt fahren sehen, Michael. Wofür brauchen wir Ja, das schaut übel aus. Alter. Sorry, Mann. Aber sie hat die Ruhe weg. Ich muss sie rausholen. Der ist erledigt. Du kannst nichts mehr für sie tun. Sie ist tot. Du wirst dich noch umbringen. Nein. So, und wir schleichen einmal da hinten im Sicheren rum. Jenny! Es ist zu spät, du kannst nichts mehr tun. Oh, oh, oh. Nein! Ich muss sie da rausholen! Hör mir zu! Du kannst nichts tun! Sie ist tot, Mann! Und wenn du da reingehst, bist du's auch bald! Mir egal! Lass mich los! Wer seid ihr komischen Spinner mit euren Kampfstiefeln und Knarren überhaupt? Wir sind hier, um zu helfen, mein Herr. Wir handeln im Auftrag der Regierung und sollen die öffentliche Ordnung aufrechterhalten. Schleich di! Oh. Er hat eine Waffe, eine Waffe! Haltet nach Fisher Ausschau. So wie es aussieht, hat er den Absturz überstanden. Es spricht einiges. Oh, Scheiße! So, du hast es nicht überstanden. Oh Mann! Oh nein, so läuft das nicht. Das läuft schon so. Vor allem, wenn du keinen Hammer hast. So ein Dreck. Scheiße! Keine Spur von Fisher. Es würde mich aber nicht So, wir warten einmal. wundern, wenn der Penner den Absturz überlebt hat. Frieden. Dafür wird der Penner bezahlen. So, jetzt machen wir mal uns aus dem Staub. Vielleicht ein bisschen schneller. Wir schnappen uns den Kerl. Macht euch Los, los, los! Ja, die Herrschaften sind beschäftigt. Ich sehe Fisher nicht. Hier geht's draußen auf der Straße. Ziel angreifen! Ich gebe dir Deckung! So, wir steigen mal da in den Schacht runter. Und ich weiß nicht, wie viele Gegner da oben sind. Spur vom Ziel. Sieht ihn jemand? Muss hier irgendwo stecken. Such weiter. Kein Kontakt, wiederhole, kein Kontakt! Fisher lebt und spaziert Oh, da kommen noch mehrere. in den Straßen von Washington. Wir wissen alle, was der drauf hat. Seid vorsichtig. Schaut für uns nicht so gut aus. Keine Spur vom Gegner. Ja, Sir. Vorsicht, Jungs, er ist hier irgendwo. Scheiße, was tun ich denn jetzt? Also wenn ich schieß, dann wissen sie, dass ich da bin. Bis jetzt kein Kontakt. Ich suche weiter. Dann eben auf die Tour. Granate! Das ist Fisher! Scheiße, der hat doch was. Gut, dann eben wieder auf die andere Seite nochmal. 6, 7, los! So, wo san denn die Herren alle? Da drüben. Findet die Person und tötet sie. Na los! Das ist der Nächste. Noch kein Kontakt zum Ziel. Hat ihn jemand gesehen? Halte von hier aus Ausschau. Ich bleib hier und passe auf. Alles ruhig. Keine Spur von der Zielperson. Und das hat keiner mitgekriegt. Keine Ahnung, wo der Kerl ist. Sieht ihn jemand? Aber ich glaub, da kemmen die Kerl um. Sieht einer von euch das Ziel? Kein Ziel. Erbitte weitere Befehle. Jetzt sind wir da. Ziel noch immer nicht in Sicht. Wir müssen immer noch das Weiße Haus erreichen. Hier rührt sich nichts. Vielleicht ist er längst tot. Oh. So, fertig. Gut, das waren alle. War ja nur halb so schlimm. Da haben wir wieder Passanten. Es geht wohl um die nationale Sicherheit. Wir schützen das Weiße Haus. Schätze die Leute, die das hier gemacht haben. Und warum wurde der Angriff dann nirgendwo gemeldet? Vielleicht hat man ja versucht, das zu melden. Die Fernseher und Radios sind Was? Ach so, da haben wir schon wieder welche. Das Gebiet um das Weiße Haus bleibt zum Schutz der Präsidentin gesperrt. Niemand kommt hinein und niemand hinaus, bis wir andere Befehle erhalten haben. Jeder, der So, verschaffen wir uns mal einen Überblick. wird als Terrorist oder Plünderer eingestuft und erschossen. So lauten unsere Befehle. Jetzt verlassen Sie bitte die Straßen, gehen Sie nach Hause. Und wir müssen da hinten. Ach, da hinten ist schon das Weiße Haus. Scheiße, wie kommen wir denn da hinten? Gehen Sie unverzüglich nach Hause. Ziel gesichtet! War ja nicht elegant. Tot. Das gibt Ärger. Mann ausgefahren! Bewegt! Oh, Scheiß! Ich glaube, ich hab hier was. Überprüft das mal. Position halten! Bleibt wachsam! Jetzt wird uns wahrscheinlich gleich Granaten um die Ohren fliegen. Zielbereich ist nicht sicher. Wir warten hier. Scheiße, ich triff nicht. Bereithalten. Wir werden hier auf ihn warten. Pass auf, was haben wir denn Neues dabei? Wie wär's denn mit dem Ding? Das gefällt mir nicht. Position halten. Nichts da, Arschloch. Ja, als Ablenkung hat das nicht geholfen. Negativ. Zielbereich nicht sicher. Position halten. Pass auf, den hauen wir mal weg. Zielperson gesichtet. Wir warten hier, bis sich der Gegner zeigt. Ja, da könnt ihr aber lang warten. Pass auf, haben. Leer, ich lade nach. Jetzt hauen wir einer mal was um die Ohren nochmal. Granate! Halt! Hier stimmt was nicht. Sieht nach einem Hinterhalt aus. So, mal hinten rum. Wir warten hier. Auf möglichen Feindkontakt vorbereiten. Alter, wie viel sind denn das noch? Position halten. Mal sehen, was der Gegner als Nächstes macht. Fertig machen. Wir gehen rein. Vorwärts, los, los! Habe das Ziel nicht in Sicht. Runter, Granate! Negativ, Scheiße! Kann Gegner nicht. Ja. Ja, weil die Herren uns immer gerne umzingeln, gell? Und sehr zahlreich überlegen sind. Scheiße, jetzt müssen wir noch mal von vorn machen. Aber es nimmt kein Ende. Wir haben so Schon so wert erschossen. Aber dennoch kommt immer wieder einer. Hat den nationalen Notstand ausgerufen. Wir müssen Sie bitten, nach Hause zu gehen und dort zu warten, bis sich die Lage normalisiert hat. Das Gebiet um das Weiße Haus bleibt zum Schutz der Präsidentin gesperrt. Niemand kommt hinein und niemand hinaus, bis wir andere Befehle erhalten haben. Jeder, der versucht, in den Bereich einzudringen, wird als Terrorist oder Plünderer eingestuft und erschossen. So lauten unsere Befehle. Jetzt verlassen Sie bitte die Straßen, gehen Sie nach Hause und bleiben Sie dort. Scheiße, jetzt hätt ich gemeint, die san schon weg. Dabei hat's doch noch erwischt. Der Plan war aber nicht so verkehrt. So, nochmal. Ich hab sie wohl nicht gesehen. Weil Unschuldige wollt ma natürlich nicht töten. Achtung, Achtung! Die Regierung hat den nationalen Notstand ausgerufen. Wir müssen Sie bitten, nach Hause zu gehen und dort zu warten, bis sich die Lage normalisiert hat. Das Gebiet um das Weiße Haus bleibt zum Schutz der Präsidentin gesperrt. Niemand kommt hinein und niemand hinaus, bis wir andere Befehle erhalten haben. Gut, nochmal, wo ist denn der? Versucht, in den Bereich einzudringen. Scheiße! Position halten, wir warten hier auf ihn. Ich trete ihm in den Arsch. Hörst du? Diesmal war's besser. Halt! Der Kerl soll zu uns kommen. Da kann ma wieder runner gehen. Halt! Wir warten hier auf ihn. Na los, Mann. Scheiße, das war zu weit. Position halten. Wiederhole. Position halten. Da unten ist auch noch einer. Du Drecksack, hau ab. Halte Position, es gibt Anzeichen für einen möglichen Hinterhalt. Das hätte auch besser laufen können. Ja, das hätte beim ersten Mal schon besser laufen können. Aber gut. Jetzt haben wir's alle erledigt und wir können da hinten. Ist das das Weiße Haus? Na, oder? Schaut nicht so aus. Es war kein guter Tag fürs Weiße Haus. Black Arrow hatte einen Sicherungsring errichtet, um Zeugen fernzuhalten. Außerdem gab es noch einen inneren Sicherungsring um das Weiße Haus herum. Dieser sollte Reeds Leuten den Rücken für ihre Drecksarbeit freihalten. Immerhin war die Reichweite der EMP-Waffen beschränkt. Früher oder später würde die Army Soldaten in die Stadt einfliegen. Und man konnte sicher sein, dass die eine Menge Fragen stellen würden. Reed hatte dafür eine brillante Lösung. Er wollte den Jungs von der Army erzählen, dass es einen terroristischen Angriff gegeben hatte und Black Arrow leider nicht rechtzeitig eingetroffen sei, um ihn abzuwehren. Falls die Army zu früh gekommen wäre, hätte er Black Arrow zum Sündenbock gemacht und ihr Widerstand ihm genug Zeit verschafft, sein Ziel doch noch zu erreichen.